Der Kleine heißt Barney und der Große heißt Krümel. Der Kleine heißt Krümel. Der Kleine heißt Krümel. Der Kleine heißt Krümel. Der Kleine heißt Barney. Der Kleine heißt Krümel. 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 Der Kleine ist sehr, sehr flink. Der Kleine heißt Krümel. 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 Der Kleine hearten Krümel. Das war's für heute. Der Große ist immer am Fressen, seine Lieblingsbeschäftigung, der Kleine hockt durch, ne? Untertitelung des ZDF, 2020